mein Gott, das ist geil. Und? Ja. Ist das gut? Ja. Probier's. Ich hab auch, ich mach jetzt auch. Darf ich probieren? Mhm. Ah, das verläuft ja. Ja. Hast vorher noch nie Marshmallows gegessen? Das ist mein erstes Mal gerade. Ich auch nicht, ich habe das heute erst probiert. Echt? Ich glaub das Ich dann. esse keine Süßigkeiten. Ich ernähre mich eigentlich würd sehr das- gesund. Ich esse nicht mal Fastfood. Nudeln, Pizza esse ich auch nicht. Geht mal schlafen. Ja, ich Alter. geh jetzt ich auch bin ins drauf. Bett. Ich muss meine Socken Ich geh jetzt auch schlafen.